Poseidons Palast lag in der Ägäis. Doch häufig war der dreizacktragende Gott des Meeres in seinem goldenen Wagen unterwegs, der von Dutzenden wilder Rosse gezogen wurde und wie der Sturmwind dahinbrauste. Ihm folgten auf seiner Fahrt Scharen springender Delfine und anderes Seegetier. Weil der Gott Poseidon einstmals das Pferd geschaffen hatte, liebte er dieses Tier sehr. Noch mehr aber liebte er den Delfin, diesen munteren Fisch, der sich fröhlich in den Wellen tummelt, aus dem Wasser hochspringt, spielt und seinen Schabernack treibt. Mit Hilfe seiner getreuen Delfine eroberte sich Poseidon einstmals auch seine Frau. Als der Gott eines Tages auf dem Meer spazieren fuhr, erblickte er inmitten einer Nereidenschar eine Jungfrau namens Amphitrite. Die 50 Nereiden waren die Töchter der Okeanide Doris und des alten Meergottes Nereus, dessen Palast ebenfalls in der Ägäis stand. Die Nereiden hatten ein gutes Herz. Wenn Poseidon im Zorn den Meeresboden erschütterte und Boote und Schiffe unter den Wellen begrub, dann weinten die Nereiden vor Mitleid, litten durch die Wogen und versuchten, die Schiffer zu retten. Sie trugen sie auf ihren Armen an Land und legten sie dort nieder. Wenn die Armen dann erwachten, wussten sie, dass die Nereiden sie gerettet hatten, und sie dankten ihnen voll Frömmigkeit und warfen ihnen Gaben in die Wellen. Nun aber hatte Poseidon Amphitrite mit all ihren Schwestern erspäht. Sie sangen und tanzten auf der Insel Naxos, und der Gott, gebannt von ihrem Gesang, blieb stehen und sah ihnen zu. »Es ist wie ein Traum«, sprach der Gott zu sich selbst, »welch schöne Töchter Nereus doch hat, vor allem Amphitrite. Ich will ihr noch ein wenig zusehen.« Und er heftete den Blick seiner stahlblauen Augen auf die Nymphe. Aber er war nicht gut genug verborgen. Vielleicht konnte man seinen struppigen Bart, in dem Algen und Muscheln hingen, sehen, oder seine finstere Stirn und die blauen Locken. Die Nereiden brachen ihren Tanz ab und sprangen ins Wasser. Doch Poseidon hatte sich schon in die schöne Nymphe Amphitrite verliebt. In seinen Palast zurückgekehrt, sandte er auf der Stelle Brautwerber zu Nereus. Aber Amphitrite wollte nichts von ihm wissen. »Wie? Ich soll die Gattin dieses zottigen, rauen Gottes mit der Donnerstimme werden? Ich erschrecke ja vor seinem Dreizack, so oft ich ihn sehe, denn ich kenne seine Macht. Und dann seine Rosse, die durch die Wellen stampfen und wiehern. Nein, ich denke nicht daran, seine Frau zu werden. Ich will ihn nicht einmal sehen.« Und die Nymphe floh in eine weiße Marmorgrotte, durch die sich tausende Silberadern zogen. Hier suchten sie ganze Scharen von Wassertieren auf und brachten ihr Algen, Muscheln und Perlen als Geschenke, um sie zu ehren. Und die sanftmütige Tochter des Nereus nahm alle diese Meerestiere unter ihren Schutz. Poseidon aber durchsuchte die Meere nach ihr. Er hatte auch zwei Delfine beauftragt, überall nach der Nymphe zu fragen. »Habt ihr nicht Amphitrite gesehen? Wisst ihr nicht, wo sie sich verborgen hält? Sprecht, denn Poseidon ist sehr erzürnt. Seht ihr nicht, wie wild das Meer seither braust? Er schlägt immerzu mit seinem Dreizack ins Wasser, so dass es aufbrodelt und die Wellen an den Klippen zerschellen und zahllose Schiffe verschlingen. Sprecht, sonst wird der Gott seinen Zorn über euch entladen und euch strafen.« Schließlich verriet jemand aus Furcht das Geheimnis. Eine Schlange oder eine Meduse oder ein Fisch sagte den Delfinen, dass die Nymphe in jener Marmorgrotte mit den Silberadern Zuflucht gesucht hatte. Die Delfine eilten heim, um Poseidon die Kunde zu bringen. Der freute sich unsagbar, warf sogleich seinen mit Gold und Silberfäden bestickten Purpurmantel um die Schultern,
kämmte sein wirres Haar, reinigte seinen Bart von Muscheln und Sand, griff nach dem Dreizack und setzte seine Krone auf die von Wind und Wetter gebräunte Stirn. Dann machte er sich auf den Weg zu der Grotte, wo sich die Nereide verborgen hielt. Amphitrite hatte jedoch inzwischen erfahren, dass der Gott von ihrem Unterschlupf wusste und sich in eine enge Höhle im Meer zurückgezogen. Poseidon war also vergebens aufgebrochen. Erfolglos suchte er nach ihr, er konnte sie nirgends finden, niemand wusste, wo sie sich aufhielt. In seinem Zorn schlug der Gott so wild mit seinem Dreizack um sich, dass das Meer und die Erde, ja sogar der finstere Tartaros, das Reich des Hades, erbebten. Das Weltende schien gekommen zu sein. Alles Wassergetier, Fische und Krebse, Frösche und Muscheln, alles verkroch sich in Höhlen, duckte sich entsetzt zwischen Steine, vergrub sich im Sand und vermeinte, sterben zu müssen. Spät in der Nacht erst, als die Tiefen des Meeres schon viele fahrende Schiffe verschlungen und die Wasser die Ufer überschwemmt hatten, beruhigte sich Poseidon für eine Weile. Im Morgengrauen jedoch begab er sich wieder auf die Suche nach Amphitrite, konnte sie aber auch jetzt nicht finden. Da ließ er in seiner Wut wieder viele Schiffe untergehen, er überflutete ganze Landstriche mit Wasser und ertränkte unzählige Menschen. Da machten sich die flinken Delfine erneut auf die Suche nach Amphitrite. Die listigen Fische lauerten der schönen Nymphe auf, als sie ans Ufer kam, um sich ein wenig in der Sonne zu wärmen. Sie näherten sich spielend dem Ufer, wo die Jungfrau im grünen Gras ruhte. Da hob sie den Kopf und sah dem munteren Spiel und den gewagten, hohen Sprüngen der Delfine zu. Während sie so das lustige Treiben verfolgte, warf ihr auf einmal einer der Delfine eine große weiße Perle von wunderbarer Schönheit zu. Sie schimmerte so hell, dass das ganze Ufer erhellt wurde. Die Nereide war noch ganz verblüfft, als auch schon die Delfine zu ihr sprachen. »Schöne Nymphe! Unser Gebieter Poseidon ist nach Zeus der mächtigste Gott. In seinem Palast aus Gold, Kristall und Diamanten gibt es Reichtümer in Fülle, und alles, was Poseidon nur haben will, bekommt er. Groß ist seine Macht, und nur seine Liebe zu dir ist noch größer. Er begehrt dich zur Gattin, und welche Jungfrau wäre nicht entzückt, seine Königin, die Gebieterin der Wasser zu werden? Erhöre ihn, Nymphe, und werde seine Frau. Wenn du dich aber länger weigerst, so zerstört Poseidon aus Kummer noch ganze Länder, und du allein wirst vor Göttern und Menschen die Schuld an der Verheerung tragen. Denke daran, dass man dir fluchen wird. Als die schöne Nereide das hörte, packte sie Angst um ihr eigenes Schicksal und Mitleid mit den Menschen. Sie gab nach und willigte ein, die Gattin Poseidons zu werden. Sofort brachten die Delfine dem Poseidon die Freudenbotschaft, und der Gott eilte sogleich in die Grotte, wo seine Braut weilte, und bat sie mit Donnerstimme, mit ihm zu kommen. Amphitrite bestieg den Wagen, der von 100 Ungeheuern gezogen wurde. Es war dies das Festgespann, mit dem Poseidon über das Meer brauste. Stolz und zufrieden ergriff der Gott die Zügel, und die Ungeheuer zogen an. Rings um den Wagen hüpften die Nereiden. Sie spielten auf ihren Lyren und sangen im Chor den Preis der Amphitrite. Vor dem Wagen aber ritt die Okeanide Doris auf einem Ungeheuer und hielt die Hochzeitsfackel in der Hand. So bewegte sich der Festzug über das Meer bis zum Palast des gewaltigen Gottes, wo die Hochzeit gefeiert wurde. Nach dem Fest traten die Delfine, die um Amphitrite geworben hatten, vor Poseidon. »Erhabener Herrscher«, sprachen sie, »als du uns aussandtest, Amphitrites Versteck zu suchen,
versprachst du, am Tage der Hochzeit wollest du uns fürstlich belohnen. Nun sitzt die Braut dir zur Seite. Mein Wort will ich halten, erklärte Poseidon. Ihr sollt euren Lohn haben. Und er streckte seinen Dreizack vor, hob die Delfine empor und warf sie hoch an den Himmel, wo sie am Gewölbe haften blieben. Dann rief er zu Zeus: Bruder, lass diese beiden ein neues Sternbild sein, den Delfin. Es sei dir zu gefallen, erwiderte Zeus. So entstand das schöne Sternbild des Delfins. Amphitrite gebar dem Poseidon einen Sohn, der Triton genannt wurde. Vom Haupte bis zum Gürtel sah Triton wie ein Gott aus, nur dass er grünes, schilfgekröntes Haar hatte. Vom Gürtel abwärts aber war er wie ein Drache gebildet. Er besaß eine große, gewundene Muschel. Wenn er in sie hineinblies, begann das Meer wild zu brausen und aufzuheulen, doch konnte er das Unwetter auch wieder mit seinem Muschelhorn besänftigen. Er war es ja gewesen, der mit dem Klang seines Muschelhorns nach der Sintflut die Wasser in ihre Ufer zurückgerufen hatte. Triton war für den Herrscher des Meeres, was Hermes für Zeus war, der vertraute Herold. Darum wohnte er gemeinsam mit seiner Mutter Amphitrite und seinem Vater Poseidon in dem Palast aus Gold, Kristall und Diamanten, der in der Ägäis stand. So hatte der Gebieter der Wogen das Ziel seiner Wünsche erreicht. Die Nereide Amphitrite war seine Gemahlin. Doch blieb auch er der schönen Nymphe nicht lange treu. Wie Zeus, Apollon und viele andere Götter stellte er anderen Nymphen, Göttinnen und vor allem aber sterblichen Mädchen nach. Aus diesen Verbindungen gingen Könige, Helden, aber auch Ungeheuer hervor, von denen das bekannteste der Zyklop Polyphem war. Seine Mutter war die Nymphe Thoosa. Polyphem war von geradezu überwältigender Größe. Andere Riesen wirkten neben ihm wie Zwerge. Wenn er ins Meer stieg, reichte ihm das Wasser kaum bis zur Mitte. Sein Antlitz war schwarz und so groß wie ein Haus, auf der Stirn aber hatte er nur ein einziges Auge, das feurige Funken sprühte. In seinen Händen trug er einen mächtigen Föhrenstamm, der ihm als Keule diente. Mit diesem Stamm trieb er seine Herden auf die Weide und erschlug Tiere und Menschen, die ihm in den Weg kamen. Denn der hässliche Riese kannte kein Erbarmen. Für ihn galt nur ein Gesetz, die Befriedigung seiner Lüste. Dieses schreckliche Ungeheuer verliebte sich in eine Schwester der Amphitrite, die schöne Nereide Galatea. Diese Nymphe soll noch viel schöner gewesen sein als Amphitrite. Von dem grausamen Ungeheuer Polyphem wollte sie aber ganz und gar nichts wissen, denn sie liebte schon längst einen anderen, den jungen Hirten Akis. Poseidons Sohn aber war so verliebt, dass er sich seine wilden schwarzen Haarsträhnen mit einem riesigen Rechen kämmte und seinen schmutzigen, verfilzten Bart, der voller Dornen steckte, mit einer scharfen Sichel stutzte. Dann spiegelte er sein grässliches Angesicht in kristallklarem Wasser. Denn er wollte schön sein, um die holde Galatea für sich zu gewinnen. Ein Ausläufer des Berges Ätna reichte bis zum Meer hinab. Dort pflegten Galatea und Akis einander zu treffen. Sie plauderten dann und schmiedeten Pläne für die Zukunft. Eines Tages aber stieg Polyphem vom Gebirge herab, legte seine riesige Keule beiseite und holte eine Rohrflöte hervor, die er sich aus Schilfstängeln zusammengesetzt hatte. Und er begann zu spielen, dass die Berge und das Meer von dem mächtigen Klang erdröhnten. Die Nymphe und Akis saßen gerade beisammen und sahen und hörten alles.
Polyphem aber wusste nicht, dass Galatäa am Ufer war. Er vermutete sie draußen in den Wellen. Darum hörte er zu blasen auf und schrie auf das Wasser hinaus: »Weißer ist dein Leib, schöne Galatäa, als die Olivenblüte, und anmutiger bist du als die Früchte des Gartens, schlanker als der Erlenstamm. Du bist anziehender als die Sonne im Winter und der Schatten im Sommer. Rosiger ist dein Antlitz als der reife Apfel und prächtiger dein Wuchs als der der Platane. Frischer bist du als das Eis und süßer als die Traube, weicher als der Schwanenflaum. Aber du bist auch gleichmütiger als diese Felsen, du bist taub wie das Meer. Ach, kenntest du mich doch besser, dann würdest du einsehen, dass du nicht gut daran tust, mir immer auszuweichen. Denn all diese Berge sind mein, und sie haben viele Höhlen, die ebenfalls mir gehören, wo man im Sommer keine Hitze und im Winter keine Kälte spürt. Meine Obstbäume sind von Früchten so schwer, dass sie fast zerbrechen. Weingärten besitze ich, deren Trauben wie geprägtes Gold sind. Du selbst darfst sie mit deinen Händen pflücken, wie auch die Erdbeeren des Waldes und die Kornelkirschen, die im Herbst reifen, und die saftigen Pflaumen, die durch das Laub der Bäume leuchten. Wenn du mein Weib wirst, soll es dir an nichts mangeln. Alles, was mir gehört, will ich mit dir teilen. Hebe dein Haupt aus den Wellen, Galatäa, und verachte mich nicht. Ich weiß doch, wie ich aussehe. Im grünen Wasserspiegel habe ich mein Antlitz betrachtet, und es hat mir gefallen. Selbst Zeus hat keinen so mächtigen Leib und keine so dichten Locken, wie sie mir auf die Schultern fallen, einem Walde vergleichbar. Halte das Haar, das meinen ganzen Leib bedeckt, nicht für etwas Hässliches. Wäre denn der Baum ohne Laub oder das Ross ohne Mähne schön? Zwar habe ich nur ein Auge auf der Stirn, doch mir genügt es. Ist nicht auch die Sonne am Himmel ein einziges Auge und kann doch alles sehen? Soll ich noch hinzufügen, dass mein Vater der Gott Poseidon ist und dass du seine Tochter wirst, wenn du mich, den Riesen Polyphem, erwählst? Erhöre mein Flehen, werde mein Weib, Galatäa. Nach diesen Worten nahm der Zyklop seine Keule wieder zur Hand und ging auf das Ufer zu. Da erblickte er plötzlich die beiden Liebenden. Er brüllte laut auf: »Nichtswürdige, ihr seid hier? Und ich glaubte, Galatäa werde mich erhören. Hier am Ufer habt ihr gesessen und mich verlacht. Doch ihr wart zum letzten Mal beisammen. Es ist aus!« Und der Riese packte einen Felsbrocken und hob ihn hoch. Die Nymphe warf sich ins Wasser, Akis aber schrie voll Grauen: »Hilf mir, Galatäa!« Sie aber wagte sich nicht aus dem Wasser. Wer hätte sich auch erkühnt, mit dem Ungeheuer den Kampf auszumachen? Da sauste der Fels auf den armen Hirten nieder und zerschmetterte ihn. Sein warmes Blut versickerte im Sand des Meeresufers. Die Nymphe aber weinte unaufhörlich vor bitterem Schmerz. Sie flehte zu allen Göttern, sich des armen Jünglings zu erbarmen. Und da, auf einmal sprudelte eine Quelle mit Macht aus dem Felsen hervor. Ringsum begann Schilfrohr zu wachsen, und aus der Quelle wurde ein Fluss mit kaltem Wasser, den die Nymphe zum Andenken an ihren geliebten Hirten Akis nannte.